Wir überarbeiten die Fassade, das betrifft den Sockelputz und den Putz am Südtreppenhaus inklusive des Schriftzugs. Und als nächstes starten die Arbeiten im Haus mit der Sanierung des historischen Steinholz-Estrichs. Ja, das Haus ist nun fast 100 Jahre alt und da gibt es ständig was zu reparieren, zu sanieren. Und der Sockelputz ist nun auch schon wieder 30, 40 Jahre alt und ist einfach an der Reihe. Steinholz-Estrich, das sind die historischen Oberflächen von 1926. Den sieht man ihr Alter auch an. Und damit wir alle noch lange was davon haben, müssen vorhandene Risse einfach saniert werden, Hohlstellen saniert werden. Und er bekommt dann eine Einpflege, damit er noch lange hält. Ja, natürlich das Landesdenkmalgesetz. Wir sind auch stets und ständig bei jeder Maßnahme, und sei sie noch so klein, in Abstimmung mit der unteren Denkmalschutzbehörde. Und die entscheidet dann auch, ob zum Beispiel das Landesamt für Denkmalpflege und Archäologie mit hinzugezogen werden muss. Persönlich am interessantesten finde ich den Bestandteil tatsächlich auf der Baustelle. Also wenn man dann sieht, dass die umfangreiche Planung, die ja dem vorausgeht, und die umfangreichen Abstimmungen mit den Planern, mit den Architekten, verschiedene Fachplaner sind involviert und eben die Behörden der Denkmalpflege, wenn man dann wirklich sieht, dass diese ganze Vorbereitung und Planung sich gelohnt hat und es endlich vorangeht und man auch sieht, dass was passiert.